Das Märchen, das ich jetzt erzählen will, heisst «Das Goldilock und die 3 Bären». Und das Goldilock war ein Mädchen und das hatte ganz goldige Hörchen, die so in Löckchen drauf oben waren. Und wegen dem hat man ihm Goldilock gesagt. Und das Goldilock ist einmal allein im Wald spazieren. Und als es durch den Wald durchgekommen ist es plötzlich bei einem Häuschen bleiben stehen. So ein kleines Häuschen ist hier gestanden. Und hat gedacht, was ist echt das? Er hat die Türen aufgetan, die war offen, ist rein. Und als es reingekommen ist, hat es hier einen grossen Tisch gehabt. Und an diesem Tisch ist ein ganz grosser Stuhl gestanden. Ein halb so grosser Stuhl und ein kleines Stühle. Und jetzt denkt, was ist echt das? Und ist auf einen grossen Stuhl aufgeklettert. Hat auf den Tisch geschaut und auf dem Tisch war eine ganz grosse Schale mit Haferbrei und ein grosser Löffel daneben. Und er hat sich ein bisschen probiert und hat sich gerade das Maul verbrannt. Ui, ist das heiß. Dann ist es runter und auf einen mittelgrossen Stuhl. Und dann war dort so ein mittelgrosses Schälchen mit Brei und ein mittelgrosses Löffel aus Holz. Und er hat es probiert und das war ihm auch noch zu heiß. Dann ist es wieder runter und ist aufs ganz Kleine gehöckelt und auf das kleine Schälchen und das kleine Löffel war gerade recht. Es hat gerade alles abgegessen. Und das hat ihm gut getan. Und dann hat es gedacht, jetzt bin ich gerade müde, am liebsten gehe ich schlafen. Und dann hat es gesehen, dass hinten in diesem Häuschen ein Stegen hochgegangen ist. Dann ist es die Stegen hochgegangen und hat dort gesehen, dass 3 grosse Betten sind. Ein ganz grosses, ein halb so grosses und ein kleines. Und dann ist ins grosse Bett hineingeschlafen. Oh, das war viel zu gross, dann ist es gerade wieder raus. Es ist ins halb grosse Bett und das war ihm auch noch zu gross. Und es ist ins kleine Bett, dort ist es gerade eingeschlafen. Es hat gerade geschlöffelt. Und draussen im Wald sind 3 Bären spaziert. Die sind nämlich in diesem Haus gewohnt. Ein ganz grosser Bär, ein halb so grosser Bär und ein kleiner Bär. Und der grosse Bär war der Vaterbär und der halb so grosse war der Mutterbär und das ganz kleine war das kleine Kindchen Bär. Jetzt hat der Bär, der Vater, grosse Schritte genommen, grosse Schritte und hat so umgeschmückt und hat plötzlich gesagt, es schmeckt nach Mensch. Die Mutter ist mit kleinen, mittelgrossen Schritten hinten nachgetäppelt und hat gesagt, hast recht, Mann, hast recht, grosser Bär. Und das kleine Bärchen hat gesagt, ich schmecke nichts. Und dann sind sie zum Haus gekommen und der Vater hat gesagt, wer hätte da die Türen offen gelassen? Und dann ist er rein und hat gesagt, mein Stuhl schmeckt nach Mensch. Und dann ist er abgehöckelt und hat geschaut und gesagt, da hat jemand aus meinem Brei gegessen. Und dann ist die Mutter geschaut und hat gesagt, ja, aus meinem ist auch gegessen worden. Und der Kleine hat gerufen, meins ist leer. Da ist der Vater die Stege rauf und hat sein grosses Bett angeschaut und gesagt, das ist verkrügelt, das ist verloschen, da war jemand drin. Es schmeckt nach Mensch. Und dann ist die Mutter gekommen, im halbgrossen Bett, und hat gesagt, ja, meins ist auch verkrügelt, meins ist auch verloschen. Und dann ist das Kleine gekommen und hat gerufen, komm schauen, da liegt ein Goldilock drin. Und dann hat der Vater geschmeckt. Und die Mutter hat geschmeckt. Und das Kleine hat geschmeckt. Und da ist vor lauter Schreck ist das Goldilock verwacht, hat die 3 Bären angeschaut, hat den Schrei abgelassen, ist aufgehoppelt, zum Fenster rausgehoppelt und heimgerannt. Und von dann an nie mehr allein im Wald. Das ist die Geschichte vom Goldilock und den 3 Bären.